Herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing-Video auf meinem Kanal MJ Wilimir. Ich habe heute 3 Pakete hier zum Auspacken. Und wenn ihr sehen wollt, wie ich die auspacke und was da drin ist, dann bleibt einfach kurz dran. So, fangen wir mal mit dem hier an. Das ist Schallplattengröße. Schauen, ob da auch wirklich eine Schallplatte drin ist. Könnte hier auch eine Laserdisc sein oder ein Kalender oder sowas. Aber jetzt kriege ich es auf. So, Packung schon mal weg. Jetzt ist das hier noch in so Packpapier eingepackt. Keep it in the closet. Hier haben wir eine In the Closet Vinyl-Single. Und zwar mit so einem schönen Sticker hier. Und mit 4 verschiedenen Mixen, nämlich The Mission, The Freestyle Mix, The Mix of Life und The Underground Dub. Und das ist eine Vinylpressung, die ich bisher noch nicht hatte, eine europäische. Ich habe zwar, glaube ich, schon 2 andere, aber genau diese hatte ich nicht. Und als es die dann günstig gab, habe ich da doch einfach mal zugeschlagen. Ja, die Labels sehen halt so aus, wie die in der Dangerous-Ära bei europäischen Releasen eben so aussahen. Weiß mit hellblauem Epic-Logo. Die wurde, glaube ich, kaum abgespielt. Ja, sehr schön. Freue ich mich sehr drüber. Fängt direkt an mit so einem richtig schönen Sammlerstück, was auch genauso ist, wie ich es mir vorgestellt habe. Anders als in meinem letzten Unboxing-Video. Guckt euch das doch nochmal an, wenn ihr ein Unboxing-Video sehen wollt, wo nicht alle Sachen, die ich ausgepackt habe, so toll waren. Hier oben ist übrigens noch ein Sticker. Das ist also auch nicht gedruckt, sondern eben drauf geklebt. Steht auf Französisch drauf, dass hier die Tour, also die Dangerous Tour, am 13. September in Paris und am 16. in Toulouse stattfinden sollte. Sehr cool. Dann widmen wir uns mal direkt dem nächsten. Das ist hier ein bisschen dicker. Machen wir das mal auf. So, ich hoffe mal, dass ich es schon ausgepackt kriege. Ja. Haha. Hier haben wir, oh, da gibt noch ein Zettel dran. Hier haben wir ein Dangerous Puzzle. Das ist ein Triumph International zertifiziertes, offizielles Puzzle von 2010, was von der Merchandising-Firma Bravado herausgegeben wurde. Und das ist noch original verschweißt. Jetzt zeige ich das nochmal von der Rückseite. Sehr, sehr cool. Steht hier auch noch auf verschiedenen Sprachen. Einmal auf Niederländisch, auf Deutsch und auf Französisch. Das ist hier eben das Dangerous Cover Artwork ist. Wirklich sehr, sehr cool. Dieses Puzzle habe ich auch schon. Das habe ich mal gebraucht gekauft und dann beim Puzzeln festgestellt, dass da ein Teil fehlt. Und seitdem wollte ich es immer noch mal komplett haben. Und ja, das habe ich jetzt eben und kann das andere dann eben versuchen, wieder loszuwerden. Und da das hier eben original verschweißt ist, muss es also auch noch vollständig sein. Das hat, wie es hier steht, 500 Teile. Und das hat damals echt viel Spaß gemacht, das zu puzzeln. Weil das ja auch wirklich so ein richtig schönes, großes Bild dann wird. Ne? 48 x 48 cm steht hier drauf. Ist auf jeden Fall sehr, sehr schön, das dann nochmal so in groß zu sehen. Und beim Puzzeln erkennt man nochmal ganz neue Details von diesem tollen, tollen Artwork. Also ich kann es auf jeden Fall jedem empfehlen, sich auch ein Dangerous Puzzle zu kaufen und das mal zu puzzeln. Denn wie gesagt, man lernt das Cover Artwork von Dangerous nochmal ganz neu kennen. Gut, und dann sind wir auch schon beim dritten und letzten Paket für heute angekommen. Das hat wieder Schallplattenformat. Mir ist aufgefallen, dass ich 2022 irgendwie fast keine Schallplatten gekauft habe, sondern irgendwie mehr CDs. Und deswegen ist es doch ganz schön, dass ich dann jetzt zu Beginn von 2023 dann nochmal ein schönes Paket mit Schallplatten auspacke. So, nochmal ein Zeitungspapier. Und hier sind dann Schallplatten. Es sind 3 an der Zahl, nämlich alle aus der Mixed Masters Serie.
Gucken wir uns jetzt mal nacheinander an. Fangen wir mit dem ersten an. Hier ist noch ein Preisaufkleber aus dem Plattenladen drauf. 9,99 € hat das mal gekostet im Plattenladen. Ich habe sogar noch weniger jetzt bezahlt. Das war eine Serie und in dem Fall ist das aus den 90ern, 1997. Gucken, ob das hier drauf steht. Steht jetzt gerade nicht drauf, aber ich glaube, bin mir doch relativ sicher, dass es so aus der Zeit ist, dass das veröffentlicht wurde. Hier wurden teilweise Remixe, teilweise aber auch irgendwie Albumversionen drauf gepackt. Und zwar so ziemlich random, kann man sagen. Hier ist also einmal Working Day and Night drauf, auf der A-Seite. Oder ist das die B-Seite? Keine Ahnung. Auf einer Seite Working Day and Night und auf der anderen Seite Beat It. Ich glaube, das sind beides einfach die Albumversionen. Und das ist dann drin in so einem Sleeve, die eben dann für alle Releases aus dieser Serie dann gleich sind. Steht eben Mixed Masters drauf. Das ist hier so ein Bild von so einem Plattenspieler. Und auf der Rückseite ist dann noch so eine Übersicht mit einer Auswahl von anderen, die in dieser Serie erschienen sind. Unter anderem, nämlich auch die ich jetzt gleich noch auspacke. Der Zustand hier ist so mittelmäßig, war aber auch beschrieben. Aber ich habe gedacht, naja, die gab es jetzt irgendwie alle vom gleichen Verkäufer und ich habe die alle fürs Startgebot ersteigert. Und das war jetzt ein ganz guter Deal insgesamt. So, die zweite hier. Das Cover sieht wieder genau gleich aus und das Backcover zeige ich jetzt nicht nochmal. Die Schallplatte sieht aber diesmal völlig anders aus. Hier ist auf der A-Seite Wannabe Startin' Something und auf der B-Seite, wie gesagt, ich glaube, es gibt keine festen A- und B-Seiten, also auf der einen Wannabe Startin' Something, auf der anderen Don't Stop Till You Get Enough. Was ich noch nicht gesagt habe, ist, dass diese Serie in den USA erschienen ist, sind also US-Pressungen hier. Und die dritte aus dieser Serie hat die Tracks Off the Wall und wo haben wir es da? Billie Jean. Und ich glaube, Billie Jean ist hier die lange Version, 6 Minuten 22, kommt mir relativ lang vor. Also es könnte diese lange Version sein, die auch zum Beispiel auf der 12-Inch Single von Billie Jean drauf ist. Ja, diese Mix Masters Serie, die weiß ich auch nicht, habe ich noch nie so ganz verstanden. Hat sich vielleicht mehr an DJs oder so gerichtet. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ist jetzt eben ganz nett, das zu sammeln. Das sind jetzt keine seltenen Sammlerstücke, wirklich. Aber Sachen, die man dann eben nochmal, ich sag mal, für die Breite der Sammlung nochmal schön kaufen kann, wenn man sie dann relativ günstig mal kriegt. Ich freue mich sehr, dass ich hier jetzt wieder ein paar Sachen meiner Sammlung hinzufügen konnte. Ich hoffe, dass in diesem Jahr dann noch einige weitere Sachen dazukommen, die ich euch hier zeigen kann. Und bedanke mich erstmal bei euch, dass ihr mein Video gesehen habt. Gebt mir doch einen Daumen hoch, schreibt einen Kommentar, zum Beispiel, was ihr so für neue Sachen schon in diesem Jahr gekauft habt. Und abonniert unbedingt meinen Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Bis zu meinem nächsten Video wünsche ich euch eine schöne Zeit. Bis dann!